Bevor wir zu dem nächsten Lied kommen, noch eine kleine Zwischenfrage. Wie nennt man einen sehr dünnen Mann aus dem Baltikum? Das ist ein Skelette. Achso, das nächste Lied ist einfach ohne Ansage. In meinem Garten liegt mein armer Hund. Er ist furchtbar dünn, lang schon nicht mehr gesund. Er ist der tollste Hund, den ich niemals vergaß. Doch überall ist nichts Gras. In meinem Garten liegt mein bester Freund. An einem Ort, an dem die Sonne nicht mehr scheint. Ach, was hatten wir beide? Früher ne Menge Spaß. Doch überall ist nichts Gras. Überall ist nichts Gras. Ich weiß, die Leute können mich nicht verstehen. Doch mir ist das egal, ich geh erst mal sehen. An meinem Garten, da liegt meine Frau. Einst zart und rosa, jetzt blass und grau. Früher wuchsen hier Blumen im Übermaß. Jetzt wächst nur noch Gras. Jetzt wächst nur noch Gras. Ja, jetzt wächst nur noch Gras.